Abendsglock. Ihr habt mir letztes Jahr versprochen, dass wir wieder normal klappern können. Abendsglock. Abendsglock. Guckt doch mal, früher war das Klappern viel schöner. Aber auch so ist Klappern schön. Mittagsglock. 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 Mitten in der Nacht stehe ich ja nicht gerne auf. Morgensglock. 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 Was hast du denn vor? Na, hier? Mittagsglock. Und los. Morgensglock. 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 Morgensglock.
Nach dem letzten gab es viele Süßigkeiten. Die Erwachsenen hatten auch ihren Spaß. Also wir müssen hier ein bisschen was aufteilen. Ja, hier, das müssen wir aufteilen. Ja, also ich habe jetzt aufteilen. Also ich habe jetzt hier die könnt ihr euch aufteilen. Ei. Guck mal, da in der Tüte ist auch noch was. Nach der Anstrengung gab es noch ein Fischessen. Aber früher war es doch schöner. Da hatte die Enge aber auch Häs. Man riecht schon wieder ab, hat nicht meine Jacke, ja. Hoffentlich ist Corona bald vorbei.